Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Patschke. Hallo, Patschke. Heyo. Der Siuchai. Hallo. Der Sasa. Hallo. Der Anschu. Der Neymei. Neymei? Hallo. Nein. Ah. Ja. Und der Specky. Hallo. Und ich bin unschuldig. Ino. Weiter. Wie immer. Ja, unschuldig. Wo bin ich Ich sehe es denn? nicht, was Oh, bin ich? Wo bin ich denn über die Shotgun Nein, bei gelaufen? mir. Lauft weg von mir. Oh, das also. Hey. Da wird geschossen, da unten wird geschossen. Ja, irgendjemand hat schon. Und runtergelaufen. Weiß nicht, was er macht. Hä? Nein, und Amschu Detective da. Ne? So viel zu Traitor. Da ist eine Leiche. Wo? Spanky ist schon tot. Hä? Hä? Amschu, komm, mach dein Zeug. Ah ja, Beweg dich mal. Machen wir mal ganz ruhig, Kinder. Köhl Detective. Hat auch Stress. Der Spanky hat etwas gesagt, mit wem das er unterwegs war. Nein, ich suche ihn auch gerade. Nicht gesehen. Ja, er scheint Der nicht. Patschke ist nicht rum gesehen, oder Ja, nicht? der Neymar, der Sasa sind bei mir. Ich Hä? bin unten gewesen bei euch. Es hat mich irgendjemand gesehen vorher. Patschke Ich habe nicht. ich gesehen. Nein, das Aso habe ich gesehen. Nein, das Aso habe ich gesehen. Eben, siehst. Das Aso Ich ist bin mit bei mir euch unten gewesen. gesehen. Ich hab dich nicht gesehen, es ist Patschke. Ich hab Wieso das Gefühl, bin es ist ich? Patschke. Wieso ich? Weil ich dich nicht gesehen habe und das Ding auch nicht. Wir Ich kann schon hier liegt gleich. gleich. Am Boden liegt gleich. Schacht drinnen geguckt. Ich sag nicht, dass du es gesehen bist, ich sag einfach, dass du verdächtig sein könntest. Wer hat er als letztes gesehen? Interessant. Oh, Siuchai, machst du da? Ja, ich schaue auf dich. Und bei Danilo ist natürlich auch wieder so. Hat sich völlig korrekt verhalten, das ist ja sehr verdächtig bei dir. Ja, sehr korrekt. Ja, vor allem, wir werden gerade als erstes gefunden hat. Wir sind doch relativ nah beieinander gewesen. Anschu? Mhm. Hast du was herausgefunden? Ja, wer ist's? Wer hat er als Steht da letztes einfach gesehen? nur so dort? Ich sehe noch nichts Grossartiges. Da ist da irgendetwas am Laden. Da Nein, mehr ist irgendwie. Da ist der Neymar. Hallo Saso. Nein, da ist der Patschke. Wo ist der Neymar? Patschke ist recht lang weg gewesen. Hm? Was hat er gemacht? Nein, ich finde nichts. Wow! Oh! Patschke, Patschke! Und ein Neymar. Holy shit. Ganz ruhig da. Hey! Ganz ruhig. Die hatte ich doch vorhin gesehen mit dem. Oh, du legst bei mir. Da heisst ja gar nicht, dass ich's bin, Mann. Es ist doch gar nicht mehr am Leben. Buddy joined your channel. Ja, Nice. die letzten zwei gewesen. Ja, nice. guten Abend, Osti. Oben. Guten Abend zusammen. Hallo, Asti. Oben. Hallo. Hübsch auch noch ins Game rein. In neuer Content. Muss schnell runterladen. Hab ich das gestern gemacht? Aber schöne Melonenkill habe ich auch nicht gekriegt. Ja, du bist also wirklich, Funktioniert ich hab doch jetzt? gewusst, du Plötzlich ist sie einfach zu fliegen. Ja, ich bin Es hat die ganze Garage geputzt. Hey. Also da hat er ordentlich geschafft, du. Ich bin raus, zum Glück, Mann. Sonst wäre ich auch grad noch drauf. Das wäre ein hoher Kill. Ja, wir müssen in den Chat reinschreiben. Triple Kill. Ja, wir haben's gesehen. Das müssen sein. Hast du Freude Bei der gehabt, gell? Anu. Hast du seit gestern noch Zeugs hinzugefügt? Ich glaube es, ja. Ja, da sind wir zu viele Leute. Wer? Ino, Weiter. Unschuldig. Ino, und der Neymar ist bei mir. Detective, Detective. Anschu. Anschu, hä? Ja, Anschu. Neymar bei mir. immer. Einfach, dass ich das gesagt habe. Oh. Ich bin Detective, ich bin Detective. Oh, weißt du? Oh! Ich bin geschossen. Oh! Danke. Hey, was schiessest du auf mich? Hey, was ist da los bei euch? Warte einen Moment, ich habe jetzt gar nicht mitbekommen. Was ist da Ja, passiert? jetzt fragen wir jetzt auch, ich bin jetzt auch gerade Ich dazugekommen. hab Detective geschützt und der schießt mir der andere in den Rücken. Ja, du bist mir gerade vor die Flinte geflogen. I. Ah, Nulu. Also das Spanky ist Traitor gewesen. Nein, Okay. er ist unschuldig gewesen, aber hat mir in den Rücken geschossen. Danschu ist es. Danschu schießt umeinander. Okay, wo ist denn die? Oh je. Anschu? Danschu ist es nicht, es ist der Anu. Es ist der Anu. Ja, jetzt bin ich mit der Tastatur bleiben hängen. Guter Besuch gewesen, Danilo. Ich war Pech gewesen, dass ich die gleiche gerade gefunden habe. Wieso Anu, hat's denn Aber Anu, das nächste Mal bin ich der, der Anschu verschießt. Hä? Ja, ich hab noch gedacht, ich will gerade auf sie schiessen und da die Anschu ist dort alle. Nein, Mann! Ja, nur bin ich das mal leider nicht gewesen, hä? Nein, ich und der Anu sind es gewesen, ja. Ja. Warum will ich dich verschießen? Ihr wisst, dass ihr mit U als Traitor könnt im Traitor-Chat schreiben, ohne dass es jemand kann mitlesen kann. Eben, es funktioniert. Mhm. Okay. Dumm ist nur, bewegst du dich dann nicht. Ausser du schaust vorwärts und läufst gegen eine Wand rein oder so. Dann weißt du einfach grad, er ist Traitor. Ja, wir haben ein paar neue Traitor-Waffen hinzugefügt. Mhm. Die sind recht cool. Eben, wir haben vor vom Patschke sehr schöne Melon- Granaten gesehen. Melone, die Und Ino, So, Becky. bei mir. So. Becky. Detective. Der läuft er jetzt aber Nein, nicht mehr hinten nein, nachher. Nein, ist noch da. Bin dann mit der Anschu unterwegs, falls ich es empfehlen habe. Dort eine Schrotflinte. Ah, ich bin an der Leiterin angepackt. Oh, der Anschu ist bei mir. Der Name. Oh. Ich hab von meiner Wenn ich stehe, Nase Anschu. verschwunden. Hä, nein, wir haben jetzt rausgekickt. Oh, Saso. Ja, wahrscheinlich. Oh nein, der Patschke, Detective, gut. Ja, Geht's offen? Ja, da geht's offen. Hä, wieso tut das? Keine Ahnung. Anschu ist es! Nein! Ah, okay. Oh, sorry. Danke, nein, mit- Sorry, Spanky. Ich hab versehentlich geschossen. Oh, das Ja, ist ich schnell auch. gegangen. So, ich ich nicht gar wollen nicht mit. schiessen. Wer ist es als zweites noch gewesen? Anschu und Der Anschu ist gesehen, ja. Ja, ich bin's gewesen. Und wer noch? Keine Ahnung. Anu. Nicht Anu, du. Nein, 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 nein. nein. Umgelegt. Banky, ja, der Südscheu. Ein Name ist gerade nochmal neu ins Game gekommen. Vielleicht wäre es auch gewesen. Ja, das kann möglich sein. Ah ja, das kann sein. Nein, Ah, ja. vorhin bin ich es nicht gewesen. Also, hast du den Bildschirm mal angeschaut? Wo? Ja, schon Spaß. Tadam, tadam. Oh, Entschuldigung. Traitor. Mhm. Weißt du noch Das ist Arno? schön, dass du das schon weißt. Mhm. Das habe ich eingestellt. Nostradamus. Ah, wir haben einen Cheat-Mod. Jetzt wissen wir's. Hehe. Nostradamus. Kommt eigentlich irgendjemand an die Pistole da? Ino. Unschuldig. Immer noch unschuldig. Detektiv, Oh. wer da Ah, da ist gerade Rauchgranate geschossen worden. geworfen? Ja, der. Anschu, gang fort! Anschu, gang fort! Südscheu ist Anschu, gang gesehen. fort! Was echt? Du hast geschossen. Er schießt auf mich, Saso schießt! Saso schießt! Also ist es. Nein, nein. Warte, ich geh schauen. Irgendwas stimmt da gar nicht. Nein, das stimmt nicht, er ist innocent. Also musst du es Ah. sein, weil wir sind die letzten Überlebenden. Ein schöner! Oh shit! Da ist noch irgendjemand rum, hä? Man kann noch Mein einen Gott. Schuss in dieser Waffe. Ja. Jetzt ist gut. Ah, scheiße. Das war eine Runde, gewesen, da leck doch mich. Plötzlich rappelt das nur noch vor uns. Ey. Sorry, Südscheu. Sorry, nein, nein. Nein, ich bin Ah, der Sucho war Traitor gewesen. Ah, du bist es wirklich gewesen. Das wirklich, ja, der hat geschossen. Es war ein Reflex gewesen, eigentlich. Sorry. Das Crew-Bulo. Sind wir alle gesagt, ey, Das ist der Beste gewesen. Ich hab's noch gesehen, wie er ihn abgeschossen hat. Und er behauptet noch, er sei es nicht gewesen. Ich habe gesagt, Du ich hast einen hab gesagt, er hat Schrotflinte in der Hand. etwas geworfen. Ich habe gesagt, er hat etwas geworfen, darum. Ich habe gemeint, glaubt mir das gerade. Sorry, nein, nein. Ja gut, ja du. Passiert. Das ist Doch ja, wenn der gleich. Sujoy versehentlich einen verschießt. Ja. Oh Mann. Ein Versehen. Weißt du, er ist Profi, Mann. Ein Versehen gibt's bei ihm nicht. Ja, der Schluck, wir haben es noch alle geglaubt. du. Das war wirklich recht geil gewesen. ja. Ei, ei. Wo sind alle Waffen? Innocent. Unschuldig. Traitor. Oh, Bei Stevie mir, Mo. Anschu ist bei mir. Wow, es schießt. Holy shit, was passiert denn da unten? Ja. Hallo? Patschke? Oh. Anu? Soll ich dir trauen oder nicht? Wer ist sonst noch da? Ich bin Ja, immer das ist noch ein da. Rätsel. Ja. Okay. Detektiv. Okay. Wer ist es gewesen? Wer ist es gewesen? passiert? Wer ist da? Anschu ist es gewesen. Ich hab den Anschu verschossen. Okay. Weißt du, ich sag nur Anschu bei mir, gerade Anschu. was sie macht, sie ist mir aber. Ja, in dem Fall, das war ein bisschen eine kurze Folge gewesen, aber merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ja, tschüss. Ja. Ciao.